Du hast einen Auftritt vor Publikum und möchtest deine Wirkung verbessern, dann solltest du beim Outfit auf diese Dinge achten. Hallo, schön, dass du dabei bist in meinem Kanal. Ich bin Nicole Krieger, ich bin Moderatorin, Expertin für Auftritt und Wirkung und ich leite die Moderatorenschule Baden-Württemberg in Karlsruhe. Und heute möchte ich unbedingt mal ein Video zum Outfit für Männer machen. Ich finde, das ist einfach notwendig. Jetzt sagst du natürlich, wieso? Es kommt doch nicht auf die Verpackung an. Ich bin Wissenschaftler, Projektingenieur oder Experte. Es kommt auf den Inhalt an und nicht auf die Verpackung. Doch, ich glaube schon, dass es auch aufs Äußere ankommt. Stell dir vor, du bist in einem richtig guten Restaurant zum Essen. Und das ist auch so ein bisschen teurer und du hast dir was bestellt und dann ist es soweit. Der Kellner bringt's dir an den Tisch. Doch der Kellner kommt in verlotterten Klamotten und hat dreckige Fingernägel. Na, schmeckt dir dein Essen? Ja, ich finde, es ist sehr wichtig, dass du auch bei deinen öffentlichen Auftritten darauf achtest, dass nicht nur der Inhalt top ist, sondern dass du auch äußerlich perfekt dort auf dem Podium stehst. Denn Zuschauer haben sehr viel Zeit, sich Redner anzugucken. Sei es, wenn sie in einer Diskussionsrunde im Stuhl sitzen, sei es, wenn sie in der Mitte auf der Bühne stehen oder selbst, wenn sie sich hinter einem Rednerpult befinden. Und du glaubst gar nicht, was ich da schon so alles gesehen habe. Und deswegen möchte ich dir hier ein paar Tipps geben, wie du professioneller wirkst, eben durch dein Outfit. Dein Inhalt, der wird sowieso top sein. Davon gehe ich mal aus. Fangen wir mal ganz oben an bei den Haaren. Die Haare sollten immer gut geschnitten sein, wenn du auf ein Podium gehst. Also der Friseurbesuch sollte noch nicht zu lange her sein. Dann sollten sie aber auf jeden Fall am selben Tag noch frisch gewaschen werden, weil das fällt immer so ein bisschen auf, wenn die Haare nicht frisch gewaschen sind, weil dann sieht man, auf welcher Seite du geschlafen hast. Weiter geht's ins Gesicht. Der Bart, entweder entscheidest du dich für top rasiert oder für 3-Tage-Bart. Aber der 3-Tage-Bart, der muss auch wirklich ein 3-Tage-Bart sein. So ein komisches Stoppelding im Gesicht, das wirkt immer etwas ungepflegt. Also entscheide dich für eine Variante. Dann schauen wir uns die Oberbekleidung an. Das sehe ich echt ziemlich oft, dass das Sakko nicht so ganz passt. Ja, dass entweder die Arme zu lang sind oder irgendwie entweder der Knopf nicht zugeht oder der Knopf zugeht und das Sakko hängt wie ein Sack. Ja, also da solltest du darauf achten, dass die Arme die richtige Länge haben und die haben dann die richtige Länge, wenn dein Hemd aus dem, also so circa daumenbreit aus dem Sakko rausschaut und das Hemd muss bis zur Daumenwurzel gehen. Also die Daumenwurzel ist das da. Ja, also bis dahin muss dein Hemd gehen, das Sakko entsprechend einen Daumen breit drüber, dann hat es die richtige Armlänge und dann solltest du gucken, dass du es locker schließen kannst und so gehört es übrigens auch auf der Bühne. Herren tragen geschlossene Sakkos, aber bitte nur der obere Knopf und nicht der untere Knopf. Das heißt, wenn du vom Publikum auf die Bühne gehst, bitte mach diesen Knopf zu. Mein nächster Tipp: Bevor du auf eine Bühne gehst, schau unbedingt, ob deine Schultern sauber sind. Männer neigen ja gelegentlich zu Schuppen, das ist auch kein Problem, nur solltest du eben schauen, dass sie nicht gerade vor einem Auftritt auf deine Schultern gerieselt sind. Was dir da hilft, ist ganz simpel eine Kleiderbürste oder eine Fusselrolle, damit kannst du das sauber machen und du stehst picobello vor deinem Publikum. Wir schauen noch mal ein bisschen weiter. Die Krawatte sollte natürlich die richtige Länge haben. Und was ist die richtige Länge? Bis zur Gürtelschnalle. Also bitte nicht länger und bitte auch nicht kürzer und in einer stimmigen Farbe zum Hemd und zum Anzug. Und das ist übrigens auch nochmal wichtig, apropos Farbe. Ich frage meine Veranstalter immer, wie sieht der Bühnenhintergrund aus? Und wenn es einen schwarzen Bühnenhintergrund gibt,
was oft der Fall ist, dann solltest du als Mann auf der Bühne nicht auch noch in einem schwarzen oder sehr, sehr, sehr dunklen Anzug dastehen, weil dann sieht man von dir nämlich nicht mehr viel. Und wenn du dich ein bisschen abheben kannst, wirkst du präsenter und überzeugender. Schauen wir auf die Hose. Die Hose sollte die richtige Länge haben, also nicht zu kurz und nicht zu lang sein. Und wenn du dich hinsetzt, das passiert ja gelegentlich mal, wenn du auf eine Podiumsdiskussion eingeladen bist, dann sollte auf jeden Fall nicht deine Wade zu sehen sein. Also behaarte Männerbeine auf der Bühne sind ein echtes No-Go. Das heißt also Kniestrümpfe tragen und nicht Socken. Das ist sehr, sehr simpel, aber wird ganz oft falsch gemacht und deswegen möchte ich das an der Stelle doch noch einmal betonen. Dann sollte der Gürtel die gleiche Farbe haben wie deine Schuhe. Das fällt auf. Also wenn du beispielsweise braune Lederschuhe trägst, dann kannst du keinen schwarzen Gürtel tragen oder andersrum. Also schau, dass das aufeinander abgestimmt ist. Das ist ein wahnsinnig kleines Detail, aber das fällt einfach auf. Wenn du vor Publikum stehst und das passt nicht zusammen, dann weiß jeder sofort, na ja, mit dem Outfit hat das nicht so. Nächster Punkt sind tatsächlich die Schuhe. Die Schuhe sind ein ganz wesentliches Detail auf der Bühne. Warum? Weil du ja auf einer Bühne immer etwas erhöht bist. Ja? Also selbst wenn du stehst, stehst du erhöht. Wenn du sitzt, sitzt du erhöht. Und der Blick der Zuschauenden fällt immer direkt auf deine Schuhe. Das heißt, ungeputzte Schuhe, abgefressene Schuhspitzen, abgelaufene Schuhe fallen da sofort auf. Ich persönlich habe ausschließlich Bühnenschuhe. Klar, wenn du nicht einen Bühnenberuf hast, kannst du deine Schuhe natürlich auch sonst tragen, aber achte darauf, dass die gepflegt sind. Und gerade wenn du auf einem Podium sitzt, wo du vielleicht die Beine übereinander schlägst, da macht es auch mal Sinn zu gucken, ob unter dem Schuh vielleicht noch das Preisschild klebt oder sonst irgendetwas. Also ich habe auch männliche Kollegen, männliche Rednerkollegen, die sagen, sie putzen ihre Schuhe unten, damit eben alles perfekt aussieht und dass das Gesamtpaket stimmt, dass die Gesamtwirkung professionell ist, finde ich ganz interessant. Und noch ein Tipp hier, Profi-Redner und Profi-Moderatoren haben immer ein zweites Hemd dabei. Denn wie schnell ist ein Soßenfleck oder ein Kaffeefleck auf dem hellen Hemd und dann musst du die ganze Zeit mit diesem Hemd rumlaufen und deinen Auftritt absolvieren. Nicht nur, dass es hochgradig unprofessionell wirkt, sondern es lenkt dich auch ab, weil du die ganze Zeit denkst, oh Gott, man sieht diesen Fleck. Also besser noch einen Ersatz dabei haben. Und dann wäre auch noch mal die Idee nachzufragen beim Veranstalter, gibt es eine Fernsehübertragung oder eine Kameraübertragung auf eine große Leinwand? Dann musst du noch mal gucken, dass du keine kleinen Muster hast, weil das flimmert ja in der Kamera. Und zu guter Letzt noch eine Regel, die ich dir hier gerne mitgebe. Kleide dich, aber verkleide dich nicht. Viel Spaß!